eigenen User-Agent-String festlegen. Den aktuellen User-Agent-String oder Browser-String finden Sie, wenn Sie den Menüpunkt über Mozilla Firefox im Hilfemenü aufrufen. Es ist der Text im unteren Bereich des Fensters, der sich zwecks Weitergabe markieren lässt. Dem User steht es frei, hier einen eigenen User-Agent-String einzutragen. Dies funktioniert über einen About-Config-Eintrag. Bestätigen Sie den Warnhinweis und klicken Sie mit der rechten Maustaste in das Config-Fenster. Wählen Sie Neu, String und tragen Sie Folgendes ein: general.useragent.override. Bestätigen Sie den Eintrag anschließend mit OK und geben Sie Ihren eigenen User-Agent-String ein, zum Beispiel fFox.